es in die rote Ecke aus Rosenheim. Ruben der Viking Wolf. Ich kann mir nicht mal vorstellen, der Wortlecker ist ein Mixmarsch-Spezialist, 25 Jahre alt, 1,80 groß, der wurde gewogen mit 91,5 Kilogramm. Sein Kopfrekord, 4 Kämpfe, 2 Siege, 2 Niederlagen. Vom Man-MMA-Team aus Rosenheim, Ruben der Viking Wolf. Sein Mitbereiter Blaudecker ist 24 Jahre alt, 1,96 groß, gewogen mit 91,9 Kilogramm. Er gibt heute Abend hier sein MMA-Pro-Debüt vom Fighter Impact Academy aus München, Stefan Pütz. Stefan, das hier wegen haben. Man kann aber nur Shape machen. Richtfall zur ersten Runde, Round 1. Hände raus! Jetzt arbeiten. Das Klima! Arm unten rein! Jawohl! Arm unten rein! Jawohl! Sie atmen! Schieb ihn rüber! Bring ihn gegen die Dinger! Stefan, bleib so, der Arm muss drin bleiben! Lass den Arm da drin! Das tut dir gar nichts rum! Lass den Arm da drin! Jawohl! Schau, dass du aus dem Eck rauskommst! Hau zu! Atmen! Genau! Halt easy! Halt ihn dir weg, Stefan! Versuch ihn umzudrehen! Du musst da irgendwann raus! Jawohl! Geht schon! Schön atmen! Knie, jawohl! Knie! Stopp! Hey, Stefan, geh in die Ecke! Stefan, atmen! Unter Zeit! Du kannst das, lass dich rein. Riesige Vorteil. Noch 4 Minuten. Bewegt dich, das war kurz. Optimal, weiter geht's. Okay, Fight! Hände hoch! Ab geht's! Lange Arme jetzt! Lange Arme! Vorbereitet! Jawohl! Weiter! Super, geh mal an die langen Arme, der kommt hinter Vorsicht, geht dir unter die Beine, der geht die Beine runter. Hände hoch, Stefan! Der will in die Beine gehen, Jawohl! Hände hoch, Arme zu jetzt! Rechte! Hey! Und Arme lang, Vorsicht! Jetzt! Lass ihn dir! Jawohl! Ist nichts passiert. Zwick das Bein
hinein und versuch, dass dein zweites wieder unter ihm rauskommt. Lass das Bein nicht los. Lass dieses Bein nicht los. Schau, dass dein anderes Bein jetzt schon reingeht. Der rechte Arm. Stopp! Beide stopp, beide stopp. Beide stopp. Stefan, du musst zurück in die Guard. Stefan, du musst zurück in die Guard. Zwick sein Bein ein. Zwick sein Bein ein. Der darf da nicht. Genau. Geh zurück in die Guard. Steh stabil, Saru, steh stabil. Zurück in die Guard. Ja, schön. Sehr schön, Stefan. Jetzt hau. Blockiert. Blockiert. Stefan, du machst sehr gut. So, Stefan. Du machst sehr gut. Die rechte Hand kontrollieren. Seine rechte Hand kontrollieren und seinen Kopf. Seinen Kopf zu dir ziehen. Zieh ihn an dich ran. Stefan, das Knie wieder rein. Du musst wieder in die Half. Das Knie rein. Ruhig atmen, das Knie wieder rein. Ganz ruhig. Ja, schön, Stefan. Ruhig atmen, das Knie muss rein. Stefan, das Knie muss rein. Noch 2 Minuten, Stefan. Rest ist frei. Stefan, atme ruhig. Linkes Knie, die Hüfte aufgeht. Linkes Jawohl. Knie oben. Konzentrier dich auf dein Knie. Ja, und hoch mit dir. Und hoch mit dir. Ja. Und einmal die Kuchen. Ja, super! Jawohl, Stefan! Eskrima! Jawohl, Stefan! Jawohl, Danke, Stefan! Stefan, Eskrima, die Arme hinten rein. Genau, ganz cool. Tu den Kopf zur Seite, tu den Kopf zur Seite. Da muss die Hand rein, genau. Da muss die Hand rein. Tu die Hand rein, Gewalt. Passt. Kontrolle, ganz okay. Passiert. Und stopp! Hey, Stefan, Kopfkontrolle und die rechte Hand. Kopfkontrolle und die rechte Hand. Und dann, hey, ausschlagen und schauen, dass die Knie wieder rauskommen. Eine Minute in noch. die Guard. Du musst wieder in die Guard. Kontrollier die rechte Hand. Kontrollier die rechte Hand. Ja. 1 Minute, Stefan! 1 Minute noch! Ja. Hol den Kopf. Hol den Kopf. Vorsicht, Stefan! Jawohl, Stefan! Gleich. Kontrolle. Jawohl. Auf geht's, Kopf! Schlage! Stefan! Kontrolle. Super, Stefan! Jetzt raus. Jawohl! Andere Seite. Stopp. Anderes. Halbe Minute noch, letzte 30! Atmen. Stefan, atmen. Stefan, letzte 30! Atmen. Auf die Uhren, seitlich! Hüfte eng. Lass die nicht sweepen. Halt ihn fest. Auf die Uhren, Stefan, auf die Uhren! Halt ihn fest, Ruben, halt ihn fest. In Kontrolle und schlagen. Jetzt. Schlag! Jawohl, Stefan! Linke Hand! Linke Hand, Stefan, komm! Komm, Stefan, jawohl! Choke ihn raus! Jawohl, Stefan, komm! Auf ihn drauf, Ruben. Alles gut, Junge. Und auf ihn drauf. Control. 10 Sekunden. Control. Sehr gut, Ruben. Keine Kraft raus. Atmen. Atmen. Erhol dich. Mach Druck auf. Beweg dich. Atmen. Stopp! Ende der ersten Runde. Sehr gut. Kerl. Mach so weiter. Atmen. Alles, was du kannst. Alles, was du kannst. Du machst einen Rand simuliert, was ich schwöre! Seconds out, Betreuer wieder aus dem Ring. Richtweiser Schweißrunde, Round 2. Schau mal sein Gesicht, Stefan, wieder rechte! Schön! Hau! Eskrima! Eskrima! Eskrima!
Einmal Platz, Stefan. Stefan, du musst da hoch. Drück dich hinten dagegen, versuch raus. Und nach oben mit dir, Rufen, nach oben! Ja, die Hände nicht, geh nach oben! Alles. Geh nach oben, Eskrima mit der einen Hand gehst du nicht raus. Drück dich dagegen. Jawohl. Und jetzt. Arbeiten. Nicht Tiefschlag, kein Tiefschlag, aufpassen. Arbeiten. Vorsicht, Stefan. Arbeiten, das macht er nicht mehr lang. Gegendruck. Andere Seite, die Haue. Einmal Platz, Stefan. Lass, nein. Noch Die Hand hier, dahin. Vorsicht, Stefan, Vorsicht, Stefan. Gar zu. Drauf mit dir, Ruben! Gar zu. Was machst du, Stefan? Stefan! Stefan. Komm zu, Stefan! Kontrolle. Schieb ihn weg, Stefan! Schieb ihn weg! Gib alles, Ruben! Umdrehen! Hammerfest! Auf geht's, komm! Stefan, Kontrolle der rechten Hand. Komm! Stefan, du musst. Kontra! Der muss runter. Stefan, der muss runter. Jawohl. Und weiter geht's! Explosiv. Ja. Ja, Stefan! Jetzt hau ihn! Steh auf, verdammt. Tu die Füße darauf. Gesicht, Stefan, Gesicht! Auf. Schieb an, Ruben! Gesicht, Stefan! Geh nach oben! Steh auf, Ruben! Steh auf und schieb! Steh mit ihm auf und Schlag. Kann nichts passieren! Geh nach vorn! Nimm das Bein, nimm das Bein! Stefan, steh auf oder schlag. Steh auf oder schlag. Jetzt Fäuste! Jawohl! Wieder nach unten arbeiten! Noch drei! Noch drei! Du haust jetzt zu. Harte Fäuste, deine Chance. Du hast. Auf rechte Seite. Hau Jetzt gehen wir jetzt. nach vorne. Hau. Jetzt gehen wir nach Stefan, vorne. du schlägst jetzt zu. Lauf nicht dauernd in den rein, verdammt. Hau zu von außen. Komm, das war Kein Tiefschlag. Zieh, Stefan, zieh! Arbeit dich rein, Ruben! Er ist platt. Rechte Faust! Stefan, du läufst jetzt nicht nochmal in den Stefan, rein. nicht die Du rechte läufst Faust! jetzt nicht nochmal in den Rechte rein. Faust! Von der Pferde auf drauf. Komm mal, rauf geht's! Hast du ihn! Hey, Stefan! Stefan, Boxen! Kopf, Stefan, Faust! Rechte Faust! Du hast ihn, Stefan! Umdrehen! Stefan! Der ist fertig! Zieh mal jetzt! Nein. Box weiter, bleib so. Eskrima. Geh unten durch. Geh unten rein, er muss weg. Stefan, drück dich jetzt weg da. Stefan, du hast Stefan, ihn! geh weg. Geh weg, du Fäuste! Und Fäuste! Oh, jetzt hast du ihn! Hau drauf jetzt. Jetzt sagt Niki! Komm! Der ist fertig, Stefan! Das ist ein Sieg! Das ist ein Sieg, Stefan! Du hast ihn! Nochmal Knie! Jetzt sagt Knie! Nochmal Knie, da ist vorbei! Da muss stoppen! Ende des Kampfes.
offizielle Urteilssieger durch TPO in der zweiten Runde. Der Kämpfer aus der blauen Ecke, Stefan Pütz. Stefan. Herzlichen Glückwunsch. Erster MMA Pro-Kampf, erster Sieg. War eine harte Arbeit, oder? Ja, auf jeden Fall. Viel Training. Eigentlich möchte ich mich nur bedanken bei meinem Team, bei Patrick, Bio und bei Andi und bei meinem anderen MMA-Trainer, der ist gerade in Thailand, Andi auch, und bei Roger, der ist noch nicht dabei, der hat mich auch auf diesen Kampf mit vorbereitet. Dann bei meiner Freundin und alle, die mich unterstützt haben. Vielen Dank. Alles klar, vielen Dank.